Tut mir leid, Go! Halt ihn auf! Komm, noch mal nach Hause! Karin fertig! Auf diesen Augenblick habe ich schon ewig gewartet, Sullivan! Mike? Du, es geht nicht darum, dass ich das Kind nicht mag! Mike, du verstehst nicht! Klar, verstehe ich! Ich war nur sauer, okay? Gerade Nacht! Aber da suche ich dann auf den Sitzen! Ich werde angegriffen! Ich greife dich doch nicht an! Ich versuche nur ehrlich zu sein! Lass mich mal ausreden! Hör zu, wir sind ein Team! Es gibt nichts Wichtiges als unsere Freundschaft! Tja, ja, ich weiß, Kleiner, der ist viel zu sensibel! Hör auf, Kumpel! Wenn du jetzt beinst, klappe ich auch an! Und dann ist wirklich alles aus! Ach! Tut mir leid, dass ich nicht für dich da war, aber jetzt bin ich es! Hey Sally, ich schütte hier mein Herz vor dir auf, und du schenkst mir nicht mal deine Aufmerksamkeit! Es ist bloßes Trembler! Sooo! Kommt schon! Hinterher, es darf keine Zeugen geben! Das wird's auch nicht!